Also, wir haben jetzt noch zusätzlich von eBay Kleinanzeigen alle Gefriertruhen aus der Umgebung gekauft. Jetzt haben wir nur noch ein Energieproblem. Wo beziehen wir den her? Meint ihr net, dass ihr e bissel vu Wind macht um den Leberkas von der Beckmetzgerei? Hey, es handelt sich ja nicht um irgendeinen Leberkas. Es ist der beste der ganzen Galaxie, Andi. Genau das müssen wir jetzt besprechen. Danke, dass ihr euch noch nach Feierabend die Zeit genommen habt. Ich geb euch später noch e Kugel beim Dolomiti aus. Also servus beinand und willkommen zur Krisensitzung Beck. Servus. Ja, kein Problem, Franzi. Für solche Sachen immer gern. Um was geht's genau? Wir haben jetzt 75.000 Truhen, da zieht eine im Schnitt 200 Kilowattstunden mit 200 Liter. Gibt 15 Millionen Kilowattstunden im Jahr. Bei 15 Millionen Liter Leberkasbrat. Ja, das klingt ziemlich vernünftig. Da kannst du ja ganz Ismaning damit versorgen. Und woher sollen wir den Strom nehmen? Wir wollen ja einen Innenstrom benutzen. Oder, Franzi? Der Manfred hat morgen einen Termin beim Gemeinderat. Wir werden ein Windrad beantragen. Ihr seid doch wahnsinnig. Wir können auch mal was anderes essen. Es gibt ja noch andere Anlaufstellen für einen Leberkas. Außerdem wär's für die Mannschaft nicht schlecht, wenn sie mal ein bissel Gemüse essen tät. Ein Würsching zum Beispiel. Dann holen wir eben eine Paprikawurst oder eine Gelbwurst mit Grün. Das ist gesund genug. Außerdem brauchen die Arbeiter Proteine. Die liefert der Leberkas und nur der vom Beck hat die Power. Ich werd nächste Woch Mittag nach Garching radeln. Da kauf ich die Brotzeit ein für die ganze Mannschaft. Und du wirst sehen, das ist genauso gut von diesem Vinzenz. Meinst, dass das einem auffallen wird? Also, Na, kannst ihn schon schmecken? Dein Vinzenz-Zeiger? Keiner stellt den Beck-Leberkas in Frage. Keiner! Jetzt auf jetzt! Lass mich weiter! Er hat angefangen mit dem Scheiß. Also, der Manfred hat ja morgen den Termin im Gemeinderat. Da werden wir den Antrag stellen auf Windrad für unseren Leberkas. Stellt euch schon mal auf ein paar Überstunden ein. Sammer's, dann können wir jetzt endlich zum Eisessen gehen ins Dolomiti.